In Amerika sagt man Action. Das ist geil. Glaub mir. Nee, ich mach da eine Geschichte draus. Okay, Ruhe bitte ganz kurz. Absolute Ruhe mit dem Dreh hier. Großes Theater. Wie doof muss man jetzt sein? Putz nicht nur die Zähne, putz auch dazwischen. Mit TePe zeigt dir Karies den Vogel. Geiler Satz. Das ist leider nicht von mir, aber genial. Genial getextet.